Es geht weiter, immer weiter. Zurück bei Pokémon Legenden Arceus aus dem Titelscreen und man sieht im Hintergrund, dass in der heutigen Folge wohl einiges Episches passieren muss, oder zumindest in den nächsten Folgen, denn wir sehen den Sinnoh-Tempel im Hintergrund mit irgendwie ein paar Arceus-Symbolen, okay. Das ist zumindest der Tempel, den wir ja eigentlich aus der Sinnoh-Region selber, also Sinnoh-Zeitalter, sprich so Diamantperl und so, ja auch kennen, nur ist er dort halt schon zerstört. Der Speersollmäßig und so, was dort so schön heißt. Hier müsste eigentlich noch der Tempel selbst sein. Jo, ich bin gespannt. Würde sagen, wir legen direkt los. Und noch ein ganz kleiner Hinweis. Es könnte sein, dass diese und die nächsten Folgen ein bisschen, naja, vielleicht irgendwie technische Probleme aufweisen können in der Aufnahme. Also ich habe leider erst im Nachhinein, weil ich jetzt aktuell hier mit einer neuen OBS-Version aufnehme und ja, irgendwie in letzter Zeit gibt es irgendwie häufige Leute, die sagen, ja, OBS macht hier und da Probleme, vor allem irgendwie bei High-End-Aufnahmespielen, was jetzt Switch-Spiele nicht unbedingt sind, da ist klar, aber trotzdem, oder auch irgendwie beim Streamen und so, und deswegen muss man ein bisschen beobachten, aber nur damit ihr schon mal Bescheid wisst. So, wenn mich nicht komplett täuscht, waren wir in der letzten Folge. Ah, genau, uralte Siedlung. Wo die überhaupt ist, keine Ahnung. Wir haben uns ja für Perla entschieden als Wegbegleiterin, nicht für Diam. Das macht aber gar nichts, denn wie ich glaube ich in der letzten Folge schon erwähnt habe, eigentlich ist es egal, welchen Begleiter man nimmt. Es hat natürlich Auswirkungen auf die Story, ein bisschen, sag ich jetzt mal. Aber nicht insofern, dass wir jetzt irgendwie uns was komplett verbauen würden. Weil ist ja so, bei zum Beispiel hier Legende Arceus ist es ja nur ein Spiel. Es ist nicht so, dass es irgendwie zwei Spiele gibt, wo man sagt, hey, du kannst in einem Spiel nur die und die Pokémon fangen, im anderen Spiel die anderen. Hier kann man ja alle Pokémon, die es im Spiel offiziell gibt, ja auch fangen. Beziehungsweise die halt im Pokédex anbemerkt sind. So, unser Team, ja, das war, ich weiß gar nicht mehr, warum ich überhaupt das Team gewählt habe, wenn ich ganz ehrlich sein soll. Ja, sicher eine Begründung dafür. Viscogor und Drachenpumpe. Warte mal, Eisstrahl, Hydropumpe. Okay. Ja. Okay, da haben wir hier eine spezielle Drachenattacke. Hier eine physische. Wobei bei Shelterra, ja gut, ist halt. Trifft meistens nicht neutral bis auf Drachen-Pokémon. Oder Feen. Oder Stahl oder sonst was. Ursaluna, genau, du hast einen Donnerschlag hier drauf. Okay, haben wir Elektron noch abgepasst. Du hast so einen Stromstoß auch noch drauf, warum auch immer. Und du hast nochmal Eis. Kampfmove wäre nicht schlecht, aber ich glaube, dafür müsste ich halt wirklich mal irgendwie Lucario so ins Team nehmen wieder. Aber das waren ja, wenn ich mich richtig erinnere, das waren ja stärkere Pokémon. Das waren ja die Elite-Pokémon, die wir zuletzt irgendwie gefangen hatten. Und nicht die hier oben, sondern eher dann zum Teil auch die hier unten. Relax wird zwar mal cool, aber der ist mir momentan ein bisschen zu schwach drauf. Dass es, glaube ich, doch relativ straight mit der Story weitergeht. Ja, doch Sherox haben irgendwie Käfer, Stahl und Nahkampf noch drauf. Wäre eigentlich schon ein cooler Move. Eine berechtigte Frage, warum in der Teamkonstellation Shelterra? Ist es nur irgendwie Schlafpuder, wenn ich halt irgendwas zum Einschläfern habe? Roserade wird vielleicht sogar mehr Sinn machen. Ist zwar auch speziell unterwegs wie Viscagon. Ich hätte halt Pflanze, Gift und Fee-Attacke. Also weißt du mir sicher, dass ich Rosaluna mich nehmen wollte, weil es auch ein bisschen testen wollte und so. Das coole Viech. Ist auch verdammt stark mit dem Angriff, alter Schwede. Ja, natürlich sowieso. Tonukta halt unser Starter, ist klar. Mammut auch ein bisschen zum Testen, wie es jetzt so ist hier mit Eisbodentypus, wa? Das waren eigentlich 3 Boden-Pokémon im Team. Ich will jetzt auch nicht zu sehr damit aufhalten jetzt. Was habe ich mein Gefühl? Sherox, Axantor. Mein Sherox hat mir jetzt lange Zeit dabei, muss man zugeben.
Axanto hat ein bisschen weniger. Ja, Knacker ging noch gar nicht, aber das ist irgendwie, ja, ist halt physische Pool zu Viscogor quasi, oder? Aber in der Hydropumpe und so. Sehr gut, sind wir eher Freunde. Ich habe keine Ahnung, wo es jetzt hingeht. Welches Gebiet und so, je nachdem muss natürlich die Pokémon, die wir aktuell haben, dabei haben. Alter, hier auch zum Beispiel. Lucario, Galaglade und Gardevoir. Weil ich glaube, Gardevoir in Kombination mit Lucario im Team wird noch gut passen. Natürlich hau auch Sphäre drauf, ist klar. Alle Moves gemeistert schon und so. Das Skorgo hier ist noch ein bisschen schwächer als unser Skorgo. Das sind zwar beides Elite, aber sind ja beide unterschiedlich trainiert. Der ist ja direkt so gefangen. Und den habe ich aus einem Skorgel, einem Elite-Skorgel entwickelt. Flugpunkt eigentlich mal empfehlen, ne? So Unlichtflug, dann kam ist was, scheiß drauf. Ich mache einfach jetzt direkt mal weiter und dann sehe ich dann, ne, wie es aussieht mit dem Team und so. Steht zur Seite. Ich glaube, das haben wir sogar letzte Folge noch ein bisschen abgepasst, wa? Naja, da habe ich gemacht, okay. Legen wir los, Freunde. Wir haben uns lang genug rumgetrödelt. Auf geht's! Stimmt, war mal mit den 3 Seen, wa? Das Jubeldorf geht ja nicht mehr, wa? Kann auch nicht auswählen, nix. Die Prüfung. Ne, wir können sie uns ja aussuchen. Ne? Gut, ich meine, es steht zwar hier 14, 15, 16. Können wir hier erstmal noch die Sidequests angucken. Ne, was nehmen wir? Wahrheit im Obsidian-Grasland, Roten Sumpfland oder Weißem Frostland? Komm, es war scheiße, wir gehen der Reihenfolge nach. Dann wird sogar hier stimmen. Jetzt können wir die Scheißdinge noch nutzen. An den Basen. Ja, natürlich können wir hier problemlos mit allen irgendwie quatschen und so. Und ist ja ein Galaktik-Mitglied, aber geht trotzdem. Dass natürlich jetzt er hier ist, statt in unserem Professor, ist irgendwie klar. Ich sehe jetzt irgendwie auf der Karte nicht, wo die ist, wa? Schon ein bisschen schräg. Naja. Komm, jetzt was mach's anders. Oh. Was ein Zufall. Ching Ching Draf hat ich jetzt nicht abgesehen. Ich wollte eigentlich eher den da. Spannend, ich glaube hier oben war ich auch noch nie, wa? Oder? Das sind Staraptors. Was können wir eins von vielleicht. Nee, eins von ist hier kein Elite, weil sonst würde das ja sehen. Hä? Idiot. Mal ein bisschen trainieren wäre ja auch nicht so schlecht, muss ich zugeben. Hallo? Hä? Also das gerade creepiges. Die Mucke ändert sich gar nicht mehr, krass. Ay, caramba. Ja, tut schon weh. Gut gemacht, Ursaluna. Ja, ich ruhe. Ja, meine Mord. Ja, macht das. Donnerschlag.
Sehr gut. Das loben wir, Freunde. Ah, sind noch ein paar Luxtras. Auch nicht schlecht. Vor allem, da ich jetzt gerade einen Boden-Pokémon dabei habe. Diese Musik eigentlich nicht mehr ändert. Der wäre erledigt. Tarzan. Bringt nix, ist ein Bodentyp. Ist das schön, ein Plan aufgeht. Und Erdkräfte. Jo, sehr geil. Ihn hier. Gucken, was hier sonst so herumschwirrt. Dann nehmen wir doch jetzt mal ihn hier. Warmutel. Alter, ist der groß. Was sie denn abregnen? Ne, versuch's mal, war mit Tempo. Tempo einsplitten, hoffen, dass er jetzt gerade ein paar Mal angreifen kann. Bei Doppelkämpfen klappt das irgendwie nicht so richtig, wa? Alter, was haben die alles für Moves drauf, ganz ehrlich. Das ist doch kacke sowas. Oh, Alter, 18 Level höher und trotzdem hat's gekillt, was soll denn der Quatsch? Da muss ich ganz kurz noch ein bisschen was machen hier. Ja. So, ein Hypertrank braucht natürlich. Bei dem Team schon mal hier mit den Leistungskisten so was machen. Der EB-Bomber ist ja noch dabei. Da warten wir damit noch. Hä? Achso. Da ist... Nee, oder? Ein Togekiss hier oben? Da ist natürlich gerade auch die Frage... Ist das Vieh überhaupt von hier aus? Muss er irgendwo woanders hin? Togekiss hatte ich auch schon ewig nicht mehr. 43 bloß, okay. Aber gefangen, das ist die Hauptsache. Leicht Exemplar gefangen, okay. Gefangen, während es in Luft war. Yeah, geiler Pokédex-Eintrag. Ein Togekiss. Feeflug wäre mal ein interessantes Teammitglied. Ich muss ganz ehrlich sagen, aktuell denke ich jetzt mal... So, Luna, Psyana, Tanukto können wir eigentlich mal so belassen. Vor allem Luna jetzt mal so ein bisschen, ne? Macht eigentlich doch relativ viel Spaß. Mammutel. Wobei ich nicht so lange nichts Besseres als Eis-Pokémon oder so habe. Mit Attacken, wobei im Visco hat ja auch einen Eisstrahl drauf, also insofern ist ja auch ein Drache Stahl. Auch ein interessantes. Shelterra. Ja, eigentlich Mammutel und Shelterra sind irgendwie ein bisschen zu viel des Guten. Naja. Mal gucken, Freunde. Das ist natürlich ein bisschen doof.
Aber ist nur die Defensivkraft, nicht die Offensivkraft. Von oben müsste eigentlich noch sein, wa? Viscogon. So, das andere Luxtra müsste jetzt gerade auch da oben sein. Nö, bringt nix. Bringt nix, ein Bodentyp. Dankeschön und tschüss. Hä? Da haben wir angeblich ein Pokémon gesehen, okay. Shelterra eine neue Attacke drauf angeblich. Schmetterrahmen, endlich mal, okay. Jetzt auch mal drauf. Ja gut, jetzt natürlich, jetzt eigentlich nur noch den Pflanzentyp mit dem Fangen, ja, da hat Schlafblut drauf, aber sonst braucht er halt eigentlich Shelterra aktuell nicht mehr. Ursaluna, aber ist natürlich gegen Wasser-Boden-Pokémon wäre für so einen Wasser-Move schon cool. Aber ja. Man muss nicht, aber kann. Ja, Mann! Stromstoß bringt nichts, hat keine Wirkung. Aber die Attacke, die hat eine Wirkung. Alter Schwede. Sehr schön. So, mal gucken, was hier oben noch so alles hat. Ich mache eigentlich nicht mehr viel aktuell von den Pokédex, aber andererseits, klar gefangen. Ja. Tja. Hätte ja klappen können, Freunde. Aber definitiv ein größeres Luxtra, oder? War irgendwie. Sah für mich jetzt ziemlich riesig aus. Und es kein Elite-Pokémon war. So, nehmen wir die noch ein bisschen mit. Die uns dann gleich zu dieser ominösen Prüfung war, die uns erwarten soll. War jetzt hier? Ah, da unten. Ich glaube, ich bin jetzt rein von der Map schon einmal. Ja, genau, hier unten. Ja dann. Auf und davon! Da ist gerade, ich hab's gerade gesehen. Raumzeitverzögerung habe ich auch gesehen. Da ist ein Garados aus dem Wasser gewesen, habe ich auch gesehen. Ach, was ich hier alles sehe. So, nur noch 11 fehlen. Sehr schön. So. Ein Elite-Garados wird es wohl nicht sein. Tja. Hä? Ist da oben? Aha, da kommen wir von dahin. Okay, ich glaube, da waren wir schon mal. Huch. Ah, das ist schon Perla. Okay, ich dachte schon, ne? Wir sind da unten.
So, nun. Hier soll früher einmal ein Vulkan existiert haben. Als er ausbrach, entstand ein riesiger Krater, in dem sich mit der Zeit Wasser ansammelte. So wurde der See der Wahrheit geboren. Das Pokémon Westbrit wachte über diesen See. Als es flog, lernten die Menschen das Glück und die Trauer des Lebens kennen. Zumindest erzählt man sich das. Ein Arceus-Phone. Das Arceus-Phone hat Zertrümmerer eingesetzt. WTF. Aber was? Eben war doch diese Höhle noch gar nicht da. Das ist also dieses Arceus-Phone, von dem der Professor erzählt hat. Jo, ziemlich geiles Gadget, wa? Eine Höhle, die wie aus nichts auftaucht, was uns darin wohl erwartet. Fräulein Kogita sagte, dass du den Pokémon, die über diese Seen wachen, eine Stärke beweisen musst. Das klingt, als stünde dir eine Herausforderung bevor. Jo, ist nichts Neues. Fangen so viele Pokémon wie möglich. Die Luft hier drin ist völlig noch geladen vor Anspannung. Hä? Ein Pokémon mit einer bedrohlichen Aura wartet dich. Hat er schon eins? Du hast gemeinsam mit deinen Pokémon die Könige und Königin von Hisui besänftigt. Wenn jemand gegen diese Pokémon bestehen kann, dann du, Michael. Wird nicht so das Problem sein. Überlege jetzt gerade eher, noch irgendwie ein bisschen was heilen sollte. Naja, es ist ein Viscogar, also ist ja von dem her ein Drache-Stahl-Pokémon. Da hilft vor allem Kampf, wenn man das ganz kurz anmerken darf. Also mal, gegen Drache wirkt normalerweise Drache, Eis und Feen. Feen und Eis kann ich aber vergessen, weil der Stahltyp das negiert, sprich haben mit Eis und Feenattacken machen normalen Damage. Und Drache gegen Drache würde zwar funktionieren, wird aber noch den Stahltyp aufgehoben. Krass, was Stahltyp alles macht. Die Kombination Stahl-Drache ist echt krass. Stahl selber, ja, da wirkt halt Kampf. Gut, Boden genau einsetzen, stimmt, da geht auch. Feuer wird aber durch den Drachentyp wieder aufgehoben. Also immer die Schwäche aufgehoben, also wieder. Ist nicht doppelt so effektiv, sondern wieder normal effektiv. Das heißt, eben doppelt effektiv wären demzufolge eigentlich nur Kampf- und Bodenattacken. Oder ich habe gerade irgendwie den Typus vergessen. Nee, muss eigentlich stimmen. Ich sehe jetzt aber trotzdem Viscogar noch mal zum bisschen Testen und so. Ah, geh halt so hin. Gut. Ja, ich habe auch eins. Elite Viscogar gegen Elite Viscogar. Welches Elite-Pokémon ist größer, fetter, stärker? Oh, stärker ist er. Oh, das ist der Refugium ein. Die Attacke wollte ich eigentlich einsetzen. Okay, das kann ein bisschen dauern, Freunde. Klar, eine Rauchwolke trotzdem trifft so eine Attacke. So sehe ich auch aus. Versuchen wir ihn einzufrieren. Ja, natürlich treffe ich nicht, der ist klar. Er trifft mich, aber ich treffe. Alter, was ist mit dem. Okay, ja, Drachenpuls trifft ja immer. Er hat ja eine Effektivität von 100%. Ich weiß. Komm. Wenn er eh schneller ist, dann spielt keine Rolle, kann ich auf Kraft gehen. Ja, das ist schon bitter. Das ist bitter. So, Ursa Luna, jetzt darfst du mal ran. Hau ihm mit voller Pulle eine Schmetterraum rein. Alter. Das wird wehtun.
Jo, hat wehgetan. Wenn man Kämpfe beobachtet, bekommt man das Gefühl, dass Menschen an der Seite von Pokémon alles erreichen können. Das ist wirklich erstaunlich. Ich nehme seine mysteriöse Präsenz wahr. Wiss. Ja, Freunde, was Westbrit von uns will oder uns geben wird oder wie auch immer, das und vieles mehr erfahren wir in der nächsten Episode zurück bei Pokémon Legend Arceus. Bis dahin, ciao zusammen.